Grüß euch, ich bin's wieder, der Peter vom Atelier Mörd. Im heutigen Video behandeln wir das Thema Griffbrett abziehen, was auf den einen oder anderen schon zugekommen ist oder schon mehrmals zugekommen ist, was in jedem Fall nichts Ungewöhnliches ist an Serviceleistung. Also die erste Frage ist, warum oder wann ist ein Griffbrett zum Anziehen? Ja? Durch das Spülen, ja, habe ich sozusagen eine mechanische Einwirkung aufgrund der Seiten auf das Griffbrett. Das heißt, es werden dort, wo die Seiten sind, unterhalb leichte Gruben ausgeschabt von der Seiten. Ja? Das nächste ist, dass die Finger mit dem Schweiß aufs Holz kommen und auch zum Teil Nägel aufsitzen am Griffbrett, die natürlich auch eine mechanische Bearbeitung sind in Wirklichkeit. Halt alles ziemlich klar weiß. Der Musiker gewöhnt sich eine Zeit dran, irgendwann fängt es an schnarren an und dann gehört es einfach anzogen und es spürt sich ja leichter, wenn das wieder in Ordnung ist. Wenn man ein Griffbrett anzieht, dann kann man auch das Hohlsein von einem Griffbrett und die Krümmung, wenn es notwendig ist, korrigieren. Was Sinn machen kann, weil viele Griffbretter sozusagen irgendwie so eine Art Buckelpisten sind, wie es die Leute beim Skifahren kennen, wobei es aber dann schwierig ist oder nur mit einer sehr hohen Seitenlage überhaupt möglich ist, dass man spielt, ohne dass es wohl scheppert und schnarrt. Das nächste Thema ist, was man wissen muss, wenn man ein Griffbrett anzieht, nimmt man ja Material weg. Auch wenn man das sehr sorgsam macht und ganz wenig, also so wenig wie nur irgendwie notwendig wegtut, wird das Griffbrett dadurch leichter. Das heißt jetzt nichts anderes wie, dass bei dem freischwingenden Teil vom Griffbrett, das ist dort, wo der Halsansatz sozusagen ist, bis zum Ende, sie die Torsionsschwingung, das ist die Schwingung, wo sich das Griffbrett so verdreht, und auch die sogenannte Zungenschwingung. Durch die Materialabnahme wird die Frequenz niedriger. Das heißt in Wirklichkeit, es kann zum Beispiel dann der Grund sein, dass man nachher einen Wolfton stärker hat oder einen Wolfton hat. Das kann man korrigieren, indem man das Griffbrett da hinten ganz wenig abschneidet. Weil je kürzer das ist, wenn das dünner wird, desto höher wird logischerweise wieder die Frequenz. Sie soll so sein, wie es vorher war. So kann sich der Musiker zurechtfinden. Ja? Und wenn man das Griffbrett anzieht, sollte man sehr aufpassen darauf, dass diese zwei Kanten, die dann entstehen, wieder leicht versäubert bzw. verrundet werden, weil das natürlich dann was ist, was störend ist für den Musiker. Zuerst hat er das Instrument in der Hand gehabt, hat da nichts gespürt, weil es sehr angenehm war, und nach dem Griffbrett anziehen, wenn da scharfe Kanten ist nicht gut. Da kommt die Reklamation früher oder später. Ja? Und jetzt zeige ich euch einmal praktisch, wie das gemacht wird. Als allererstes tun wir mal das, was auf einem Griffbrett an Dreck oben ist, und an Kolophonium. Man sieht das da herum ganz gut. Ja? Da ist einfach durch Spülen logischerweise legt sich Kolophonium an. Ja? Das ist das, was wir mal wegtun, indem wir ein kleines bisschen Aceton auf ein Fetzer laufen tun. Das erste ist, dass wir einmal den Dreck oben tun, also alles, was sich an Kolophonium angelegt hat und. Das erleichtert sozusagen das Griffbrett anziehen und versaut auch diese Schleifpapiere nicht so. Man sieht das zum Beispiel da ganz gut. Das zeige ich dir jetzt, nachdem ich es putzt habe. Ja. Man sieht zum Beispiel da ganz gut, wie auch die Nägel da sie eingraben überall. Ja? Die so ausschauen wie so weiße Tabs oder was? Ja, das ist das, was die Nägel eingraben. Also die Seiten selber verursacht dann Schaden am Griffbrett und die Finger bzw. Fingernägel auch. Wir haben es sauber gemacht und dann gehen wir her, tun uns das Instrument so her. Ja. Tun uns so ein Leder drauf, dass wir ganz sicher die Decken nicht beschädigen können. Ja. Und gehen her und ziehen einmal mit einer Ziehklinge, und zwar einen Schabhobel verwende ich nur, wenn das Griffbrett also eine richtige Buckelpisten ist, dass man es egalisieren muss mit einem Hobel. So geht es,
indem ich hergehe und mit einer Ziegelingen ganz feine Späne überziehe, ja, und da dann sehe ich, wo glänzt es noch. Dort habe ich dann im Prinzip, du siehst es ganz gut, wenn ich drüber fahre, ja, dass es dann Bereiche gibt, wo die Seiten sich schon so eingegraben haben und das bleibt dann noch so ein Strichel glänzend. Und das muss man so lange machen, bis das Strichel im Prinzip heraus ist. Ja. Das ist eine sehr materialschonende Art, Griffbrett abzuziehen. Okay? Gut? Das ist das, was man mit der Zieglinge macht. Und dann geht man her und tut da weiter mit einem Schleifpapier. Da habe ich mir das eigenes Backerl gerichtet. Und zwar das Backerl, das ist so leicht hohl und auch so. Ja? Also wie eine Sattelfläche. Das heißt, ich kann das auflegen, ja? Und ich erlaube durch das Backerl, indem ich dann ein Schleifpapier nehme, zuerst einmal ein gröberes, ja? Und zwar die Seiten ohne Leder, die zweite Seite ist ganz gleich, aber mit Leder. Ja? Dann gehe ich her, halte das fest, halte das Instrument fest und fange einmal an, so drüber fahren. Ja? Und habe da die Möglichkeit, das wieder so zu machen, dass ich auf keinen Fall irgendein Buckelbissen erzeugt, sondern ein ganz genaues Vollsein, ja, und auch eine exakte Bombierung. Ja. So, jetzt drehe ich das um. Ich habe das jetzt alles sauber angeschliffen. Das können wir uns jetzt auch noch hergehen und mit unseren Stofffetzen abwischen, dass man das vielleicht ein bisschen besser noch sieht. So, ich habe es jetzt überall angeschliffen einmal. Ja? Und man sieht jetzt auch da nichts mehr Glänzendes, das heißt, das passt. Jetzt gehe ich her und mache das mit der Lederseite nochmal ganz leicht. Es ist natürlich auch eins klar, je hochwertiger die Ebenholzqualität ist, desto weniger oft brauche ich es anziehen, weil es einfach, wenn es ein sehr dichtes Material ist, dann schwingt es sehr hochfrequent, was sehr gut ist, und es hält natürlich auch viel, viel länger her. Ja? So, das heißt, ich gehe dann her mit der Lederseite und fahre da nochmal drüber. Nimm die nächste Körnung, wisch das nochmal geschwind inzwischen an. Und man spürt das auch sofort, wie das Backel aufsitzt. Ob das herumtodelt oder nicht. Ja, es sollte natürlich wirklich satt aufliegen, weil genau dann habe ich die größte Trefferquote, dass ich ein sauberes Griffbrett mitbringe. Man wischt es deswegen inzwischen immer wieder an, weil man logischerweise von jedem Schleifpapier auch ein Schleifkorn auf der Oberfläche hinterlässt. Wenn ich jetzt weiter schleife mit einem nächst feineren, dann würde ich das Zerkratzen anfangen, ja? Wenn ich das nicht ober tue. Ja? So. Und dann haben wir noch schon ein relativ feines. Da geht man dann her. Das ist auch schon was sozusagen mit Stoff, also mit so einem Vlies unterlegt ist. So, das war es jetzt in Wirklichkeit einmal, wenn es um das Griffbrettel anziehen geht. Dann tun wir da wieder den Staub weg und das Schleifkorn. Jetzt fahre ich normalerweise noch unterhalb durch, dass ich auch das, was sich da unten angesammelt hat, innen drinnen wegbringe. Dann Ebenholzstaub. Und jetzt kommt ein Leinöl.
jetzt habe ich ein Leinöl aufgetan. Das hat zwei Vorteile. Erstens schaut es sehr elegant aus und es ist ein trocknendes Öl. Das heißt, die Oberflächen wird durchs Leinöl, wenn das getrocknet ist, noch härter. Ja? Was ein definitiver Vorteil ist. Ja? Das sind jetzt wieder zwei Körnungen, ja, mit denen man da drüber geht. Jetzt wische ich auch die eine Körnung an, und zwar genau mit dem Fetzel, wo das Leinöl drauf ist, und gebe wieder ein Leinöl drauf, gleichzeitig mit dem Abwischen. Man sieht das, das wird dann schwarz. Und dann kommt noch ein feineres Ding auf. Ja? Weil der Musiker gut rutschen können muss auf einem Griffbrettel. Ja? Jetzt noch eine Information, die euch unter Umständen ein bisschen Kopf erspart. Und zwar, wenn man mit einem trocknenden Öl, wie zum Beispiel mit einem Leinöl arbeitet, dann ist das Fetzel, wo das Leinöl drauf ist, selbst entzündlich. Das heißt, genau sowas sollte man in der Werkstatt nicht in den normalen Mülleimer reinhauen, sondern in die Brennkammer von einem Ofen. Wenn sie sich dort entzündet, na, dann raucht es halt aus dem Schornstein ein bisschen aus, aber es passiert nichts. Es sind schon Tischlereien abbrennt mit sowas. Kein Scherz. Ja? Also aufpassen, aufpassen, aufpassen. So, jetzt ist er schon fertig. Und wie immer, babyleicht. Das war es wieder fürs heutige Video. Ihr habt jetzt gesehen, warum ein Griffbrett abgezogen wird und wie das gemacht wird, dass man möglichst wenig Material wegnimmt. Ja? Und ich hoffe, ihr könnt damit was anfangen. Das mich freuen, wenn wir das nächste Mal wieder beieinander sind. Pfiat euch! Stuhl halten. Verschwind, habe ich. Beim Griffbrett abziehen, das Griffbrett muss dann angezogen werden, wenn entweder. Gleich nochmal. Nein, das ist alles lang vorne im Intro. Warte, nochmal. Ah ja, schau mal. Das kannst du schon Schon ein wegtun. langes Video hörst. Was malst du noch über so? Na, super. Also ein Griffbrettel muss. Nein, Aber jetzt warte mal, bevor du da drüber nudelst. ich nudel gar nirgends. Du machst jetzt richtig schmuddelig, gell? Das ist mir ziemlich wurscht. Was ist die Kernaussage in dem Video? Ja, die Kernaussage ist, ich zeig das ja dann da, wenn ich es mache. Ja. Und da gibt es ja Leute, die fahren mit einem Hobel rein. Was? Ja. Da gibt es Deppen, das kannst du dir nicht vorstellen.